Nationalen Feuerwerkswettbewerb, der hier zum allerersten Mal in Deutschland stattfindet, hier im großen Garten. Und heute ist der erste Teil. Und zwar ist das ein japanisches Feuerwerk, was jetzt beginnt. Wir wünschen Ihnen viel Spaß dabei.
klar. Das finde ich auch wieder hier, auf jeden Fall. Dann bin ich. Oh oh.
ist total, ne? Heilen. Steht auf einmal, glaube ich. So, geht wieder rein.
sehe gar nichts, Gerd. Ach, mich nerv mich doch nicht. Ich hab dir doch gezeigt, wie es funktioniert. Hast du was drauf? Nö, ist überhaupt nichts. Scheiße, ich könnte dich in den Arsch treten. Das Ding läuft doch. Guck So. mal. Ich sehe es jetzt.
Gibt es? Ja. Ich habe am Anfang nicht zurechtgefunden, aber jetzt kenne ich's.
Fallschirm. Hier geht der Fallschirm runter. Verrückt.
Was hättest du? Da steht End. Alles klar. Mach weiter. Ja, ich mache.